Basti. Mit dem Song Pompeii ist die Band vor knapp 10 Jahren berühmt geworden. Frontmann Dan Smith hat die Band 2010 gegründet. Gleich mit dem Debütalbum gelang der Sprung an die Spitze der britischen Charts. Jetzt erscheint mit Give Me The Future ihr viertes Album. Eine Reise in unsere digitale Zukunft. Die vier Engländer wagen einen Blick auf neue Technologien und thematisieren die Herausforderungen des Internets im typisch Bastille-eigenen Elektro-Sound. Und vor einer Stunde haben wir mit Bastille-Sänger Dan Smith gesprochen. Ja, und da wollten wir wissen, so diese ganzen Zukunftstexte, Visionen, ist das eine Zukunftsversion, wo sie wirklich hinwollen? Nein, überhaupt nicht. Dieses Album beruht darauf, dass wir ein bisschen uns in der Science-Fiction-Welt bewegen und die Idee, dass die Realität, in der wir jetzt leben, schon so ein bisschen wie eine dystopische Science-Fiction-Geschichte wirkt. Also in den letzten Jahren haben wir alle nur noch uns über Bildschirme gesehen und sowas. Aber so ein Album zu machen, ist auch Spaß. Man entwischt aus der Realität und ein bisschen Hoffnung ist auch dabei. Ja, ich hoffe, dass es nicht so wird. Schön, dass ihr das aussieht. Zumindest eher so eine Gegenwartsbeschreibung. Zumindest wenn man dir eine Zeitmaschine geben würde, wohin würdest du denn dann lieber reisen? In die Zukunft oder in die Vergangenheit? Oh, that's a good question. Das ist eine gute Frage. Ich würde natürlich erstmal gucken, wie es die Zukunft aussieht, ob ich umgebracht werde. Nein, ich würde ganz gerne sehen, wie die Zukunft aussieht. Der Punkt bei diesem Album ist doch, was man in den Nachrichten sieht, macht einen manchmal pessimistisch, aber es gibt auch ganz tolle Leute draußen, Aktivisten wie Greta, Wissenschaftler, die tolle Arbeit leisten und versuchen, Dinge in eine bessere Richtung zu richten. Also wir fragen uns in diesem Album, wie die Technologie doch Teil unser aller Lebens wird und wirklich unser ganzes Leben durchdringt. Und das ist begeisternd und gleichzeitig angsteinflößend. Es kann auch wirklich zerstörerisch wirken. Aber es ist ein Pop-Album, Leute. Es ist auch Spaß, es ist eine Reise, ein Eskapismus. Ja, und diese positive Art zu suchen im Leben, die passt auch so ein bisschen zu dem, was wir über euch und die Pandemie gelesen haben, dass euch das gar nicht so berührt und belastet hat wie andere Leute. Wie habt ihr das um alles in der Welt geschafft? Ich glaube, wir haben das geschafft, indem wir einfach sehr, sehr viel gearbeitet haben. Also ich zumindest. Also die Arbeit an diesem Album war wirklich intensiv. Ich habe dann auch zum Beispiel in einem Impfzentrum als Ehrenamtler gearbeitet. Ich habe einen Filmclub gegründet, einen Online-Filmclub. Ich habe Texte für andere Künstler geschrieben, an vielen Projekten gearbeitet. Also ich habe mich so glücklich gefühlt, so in der Lage zu sein, Songs zu schreiben und einfach zu versuchen, die Zeit so gut wie möglich zu nutzen. Danke, Dan, dass du heute bei uns warst. Shut off the lights heißt das. Danke, dass ich dabei sein durfte. Extra für uns aufgenommen habt nochmal. Shut off the lights mit Bastille im ARD Morgenmagazin. I'm lost in my head again. Time traveling, running away with darkness, my only friend. Don't wanna do this all again. You pull me back down to earth. Close off your hands around me. Grace landing onto your bed. There you are. In my head there's a beat. It's the beat that you make when you move in your body. You prove that I can't escape. I can't escape. Got my heart in your hands on my chest, there's a breath, it's the breath that you take away. And you said, shut off the lights, we don't leave them to dust. Oh, oh, you said, just shut off the lights, we don't leave them to dance. Oh, oh. You said just shut out the lights, shut out the lights. We're drunk, we're invincible. No going quietly into the night. This room is our universe.
You are my gravity tonight. No talk of the future now. Dark thoughts, you're shaking them, taking them out. This rhythm that we create sets me straight. In my head there's a beat, it's the beat that you make when you move in your body. You prove that I can't escape, I can't escape. Got my heart in your hands on my chest, in my chest. There's a breath, it's the breath that you take away. And you said, shut out the lights, we don't need them to dance. Oh, oh, you said, just shut out the lights, we don't need them to dance. Oh, oh, you said, just shut out the lights, shut out the lights. Last night you said, empty your head, be here with me. Shut out the lights, we don't need them to dance. Shoot out the noise for a moment. You said, let's just shut out the lights, shut out the lights.